Willkommen auf unserer aufregenden Entdeckungsreise. Sind Sie schon einmal über etwas gestolpert, das so bizarr und unwirklich war, dass Sie sich fragten, ob es überhaupt existieren kann? Von versteinerten Meeresungeheuern, die aus vergessenen Seen auftauchen, bis hin zu perfekt erhaltenen Löwenjungen, die im ewigen Eis eingeschlossen sind. Dies sind reale Ereignisse, echte Entdeckungen, die von den wenigen Mutigen festgehalten wurden, die es wagten, zu erforschen, was sonst niemand tat. Was Sie gefunden haben, wird Sie sprachlos machen. Also schnallt euch an, denn was ihr gleich sehen werdet, übersteigt eure Vorstellungskraft. Versteinerter Seedrache. Im ruhigen Herzen Englands, wo sich grüne Felder sanft wälzen und Seen unter grauem Himmel schimmern, schlummerte etwas Außergewöhnliches unter der Erde, etwas, das seit über 100 Millionen Jahren kein Tageslicht mehr gesehen hatte. Anfang Januar 2012 stießen Arbeiter bei scheinbar routinemäßigen Landschaftsbauarbeiten im Rutland Water Nature Reserve auf einen atemberaubenden Anblick. Das versteinerte Skelett eines riesigen Meeresraubtiers, das still im Boden vergraben war. Dies war kein gewöhnliches Fossil. Es handelte sich um die Überreste eines kolossalen Ichthyosauriers, eines reptilienartigen Meeresungeheuers aus der Zeit der Dinosaurier, mit einer erstaunlichen Länge von 10 Metern, was etwa der Größe eines Doppeldeckerbusses entspricht, mit einem über 1 Tonne schweren Schädel und einem Kiefer voller messerscharfer Zähne beherrschte diese Kreatur im Mesozoikum einst die Ozeane und schwamm durch die Tiefen, lange bevor Vögel in die Lüfte stiegen oder Blumen an Land blühten. Ichthyosaurier werden oft als die Delfine des Dinosaurierzeitalters bezeichnet. Nicht, weil sie mit Delfinen verwandt waren, sondern wegen ihrer ähnlichen stromlinienförmigen Körper und ihrer aquatischen Lebensweise. Aber lassen Sie sich von diesem Vergleich nicht täuschen. Diese alten Riesen waren wilde Raubtiere, die Tintenfische, Fische und sogar andere Meeresreptilien jagten. Einige Arten sollen bis zu 25 Meter lang geworden sein und gehören damit zu den größten Meeresreptilien, die je gelebt haben. Noch faszinierender ist die Frage, wie dieses uralte Meerestier so weit im Landesinneren gelandet ist. In Rutland, einer Grafschaft ohne Land, vor über 150 Millionen Jahren während der Jurazeit, war ein großer Teil des heutigen Vereinigten Königreichs von einem flachen, warmen Meer bedeckt, in dem es von Leben wimmelte. Dieser Ichthyosaurier starb wahrscheinlich in diesen Gewässern, sank auf den Meeresboden und wurde langsam von Sedimenten bedeckt, die ihn bis heute in einer alten Zeitkapsel konservieren. Aber die Geschichte ist damit noch nicht zu Ende. Obwohl die erste Entdeckung im Jahr 2012 gemacht wurde, rückte das Fossil erst im Spätsommer 2021 wirklich ins Rampenlicht. Nach einem dramatischen Rückgang des Wasserspiegels in Rutland Water wurde schließlich das ganze Ausmaß der Überreste enthüllt. Sofort wurden Paläontologen hinzugezogen, die in wochenlanger mühevoller Arbeit eines der vollständigsten und am besten erhaltenen Ichthyosaurier-Skelette ausgruben, das jemals im Vereinigten Königreich gefunden wurde. Die Entdeckung wird als der bedeutendste Fossilienfund in der Geschichte der britischen Paläontologie gepriesen, nicht nur wegen seiner schieren Größe und Erhaltung, sondern auch wegen seiner möglichen Bedeutung für uns. Der Schädel war fast unversehrt, die Wirbel sauber ausgerichtet, und sogar die Rippen waren in einem bemerkenswerten Zustand. Für die Wissenschaftler war es wie das Öffnen eines Zeitportals in die alten Meere, das seltene Einblicke in die Anatomie, die Ernährung und das mögliche Verhalten dieser längst ausgestorbenen Raubtiere bot. Aber es gibt noch etwas, das dieser Geschichte eine leicht unheimliche Wendung gibt. Dieses Fossil lag Millionen von Jahren unter unseren Füßen verborgen, ungestört, unbehelligt, und wartete auf den perfekten Moment, um wieder aufzutauchen. Da fragt man sich, wie viele Geheimnisse liegen noch unter unseren Landschaften begraben und warten geduldig darauf, die Geschichte, die wir zu kennen glauben, neu zu schreiben? Und gerade als wir dachten, das sei das Ende des Rätsels, verblüffte ein weiterer erstaunlicher Fund, tief unter einem anderen Stück Land, Archäologen und Historiker erneut. Was sie als nächstes entdeckten, würde lang gehegte Überzeugungen in Frage stellen und noch größere Fragen über die ferne Vergangenheit unseres Planeten aufwerfen. Antike Gräber gefunden und geöffnet. Im April 2021 tauchte im Internet ein Video auf, das eine überraschende Entdeckung in einer verlassenen Kirche in England zeigte. 2 Forscher, die sich tief in die Ruinen hineinwagten, stießen auf eine Reihe alter Gräber.
Diese Grabstätten aus dem Jahr 1795 waren in beunruhigender Weise geöffnet worden, sodass die darin befindlichen Überreste den Elementen ausgesetzt waren. Experten untersuchten die Aufnahmen später und kamen zu dem Schluss, dass die Stätte wahrscheinlich gestört worden war, möglicherweise von Personen, die auf der Suche nach wertvollen Artefakten waren. Noch bemerkenswerter war jedoch die Entdeckung von perfekt erhaltenen Relikten aus der Vergangenheit, die anscheinend von der Zeit selbst unberührt geblieben waren. 20 Millionen Jahre alter Baum. Im Februar 2021 machten Wissenschaftler auf Lesbos, Griechenland, eine außergewöhnliche Entdeckung, einen völlig intakten Baum, der durch Vulkanasche erstaunliche 20 Millionen Jahre lang konserviert wurde. Im Gegensatz zu typischen versteinerten Bäumen, die oft im Laufe der Zeit zerfallen, wurde dieser uralte Riese gefunden, der sich fast über die gesamte westliche Halbinsel der griechischen Insel erstreckte und dessen Äste und Wurzelsystem noch intakt waren. Mit einer beeindruckenden Länge von 19,6 Metern ist dieser versteinerte Baum eines der am besten erhaltenen Exemplare, die ich gefunden würde. Doch die Entdeckungen waren noch nicht alles. An einem anderen Fundort, der etwa 124 Meilen vom Fundort des vollständigen Baumes entfernt liegt, stießen die Experten auf mehr als 150 Baumstämme. Diese Funde bieten einen seltenen Einblick in eine prähistorische Welt, die durch die Wut der Natur abrupt eingefroren wurde. Wissenschaftler untersuchen den Fundort weiter und finden immer mehr Hinweise auf den uralten Wald, der einst in dieser Region gedieh, lange bevor die menschliche Zivilisation überhaupt existierte. Während dieser uralte Baum in der Zeit eingefroren blieb, begraben unter Vulkanasche, wurde etwas anderes, ebenso gut erhaltenes, aus einem eisigen Grab an einem der kältesten Orte der Erde ausgegraben. Löwenjunge in Höhle. Im August 2021 entdeckten Forscher unter dem schmelzenden Permafrostboden Sibiriens etwas Erstaunliches, ein bemerkenswert gut erhaltenes Höhlenlöwenbaby namens Sparta. Dieses Jungtier, das schätzungsweise vor etwa 28.000 Jahren gelebt hat, wurde mit vollständig intaktem Fell, Skelett und sogar inneren Organen gefunden. Wissenschaftler analysieren jetzt Spuren, die möglicherweise noch Reste der Muttermilch enthalten. Eine Entdeckung, die bahnbrechende Erkenntnisse über das prähistorische Leben liefern könnte. Aber Sparta war nicht allein. Ein Jahr zuvor wurde in der gleichen Region ein weiteres Jungtier namens Boris gefunden. Laut einer in der Zeitschrift Quaternary veröffentlichten Studie dürfte Boris sogar noch älter sein, nämlich etwa 43.400 Jahre alt. Beide Jungtiere wurden von Sammlern von Mammutstoßzähnen entdeckt und waren zum Zeitpunkt ihres Todes schätzungsweise zwischen 1 und 2 Monaten alt. In den letzten Jahren wurden 2 weitere Höhlenlöwenbabys, Ujan und Dine, aus dem sibirischen Eis geborgen. Diese Entdeckungen werden unser Verständnis der eiszeitlichen Raubtiere und der gefrorenen Landschaft, die sie über Tausende von Jahren konservierte, weiter verändern. Aber was wäre, wenn ich Ihnen sagen würde, dass Geschichte nicht nur in Fossilien oder Eis konserviert wird? Manchmal finden sich die gruseligsten Entdeckungen in den Tiefen vergessener Orte, die nur darauf warten, entdeckt zu werden. Filmmaterial von dem verschwundenen Wanderer. Am 12. Januar 2019 tauchte ein Video auf, das die Zuschauer mit mehr Fragen als Antworten zurückließ. Es wurde von einer Gruppe von Jägern tief in einem abgelegenen Wald entdeckt, in einem beschädigten Aufnahmegerät, das halb unter dem Unterholz vergraben war. Das Video scheint die letzten Momente eines vermissten Wanderers zu dokumentieren und zeigt einen flüchtigen Blick auf etwas oder jemanden, der sich durch die Bäume an ihn heranschleicht. Aufgrund des verzerrten Tons und der beschädigten Bilder ist es schwierig, das Geschehen genau zu entschlüsseln. Aber eines ist klar, der Wanderer war nicht allein. Dann wird der Bildschirm auf einen Schlag dunkel. Was hat den Wanderer angegriffen? Und warum wurde das Filmmaterial an einem so abgelegenen Ort gefunden? Das Rätsel ist noch immer ungelöst. Unterirdische Muschelgrotte. Unterhalb der ruhigen Straßen von Margate, England, liegt ein geheimnisvoller unterirdischer Gang, der als Muschelgrotte bekannt ist. Diese unterirdische Kammer, die sich über eine Fläche von etwa 2000 Quadratmetern erstreckt, ist mit komplizierten Mosaiken aus Muscheln geschmückt, die sowohl die Wände als auch die Decke in einer kunstvollen Inszenierung von Handwerkskunst bedecken. Die Grotte wurde 1835 zufällig entdeckt, versteckt unter einem Wohnviertel. Bis heute ist ihr Ursprung ein ungelöstes Rätsel.
Es gibt keine historischen Aufzeichnungen, die erklären, wer sie gebaut hat, warum sie gebaut wurde oder wie ihre komplizierte Konstruktion zustande gekommen ist. Einige Theorien besagen, dass es sich um einen geheimen Tempel gehandelt haben könnte, während andere glauben, dass es sich einfach um eine dekorative Spielerei aus einer unbekannten Zeit handelt. Die Muschelgrotte mit ihren Millionen von Muscheln, die sorgfältig zu faszinierenden Mustern angeordnet sind, gibt Historikern und Archäologen gleichermaßen Rätsel auf. Könnte es sich um ein vergessenes Relikt einer alten Zivilisation handeln? Oder verbirgt sie ein noch größeres Geheimnis? Teilen Sie uns Ihre Theorien in den Kommentaren mit. Antike Schatztruhe ausgegraben. Im Juni 2022 machten Archäologen im Südwesten Chinas eine bahnbrechende Entdeckung. Sie entdeckten Tausende von geheimnisvollen Artefakten, die in den Opfergruben der Sanxingdui-Ruinen vergraben waren. Experten gehen davon aus, dass diese Relikte aus dem alten Shu-Königreich stammen, einer hochentwickelten Zivilisation, die vor über 3000 Jahren blühte. Von den 8 seit den 1980er Jahren entdeckten Opfergruben wurden erstaunliche 6 allein in den letzten 3 Jahren ausgegraben. Die Ausgrabungsstätte von Sanxingdui gilt weithin als einer der bedeutendsten archäologischen Funde des 20. Jahrhunderts und bietet einen seltenen Einblick in die Rituale, den Glauben und die Handwerkskunst einer lange verschollenen Zivilisation. Der Wert der Artefakte, zu denen kunstvoll gestaltete Bronzemasken, Jadeschmuck und Zeremonialgefäße gehören, wird auf Hunderte von Millionen Dollar geschätzt, wenn nicht noch mehr. Ihr wahrer Wert liegt jedoch in den Geheimnissen, die sie über ein Königreich preisgeben, das bis vor kurzem noch im Dunkeln lag. Diese Entdeckung stellt weiterhin in Frage, was Historiker über die frühen chinesischen Zivilisationen zu wissen glaubten. Eine Entdeckung im Wert von Millionen von Dollar ist schon aufregend genug. Aber was wäre, wenn ich Ihnen sagen würde, dass die Tiefen des Ozeans noch größere Reichtümer verbergen, die seit Jahrhunderten verloren sind? Antikes Schiffswrack mit Gold. Im Juli 2015 wurde ein Team von Schatzsuchern im wahrsten Sinne des Wortes fündig, als sie über 60 Goldmünzen aus einem alten Schiffswrack vor der Küste von Vero Beach, Florida, entdeckten. Experten untersuchten die Münzen und bestätigten, dass ihre Gravuren 300 Jahre alt sind und mit den legendären spanischen Schatzflotten in Verbindung stehen, die in den frühen 1700er Jahren in den Fluten verschwanden. Doch die Entdeckungen waren noch nicht zu Ende. Nur einen Monat später wurde an derselben Stelle ein weiterer unglaublicher Fund gemacht. Mehr als 350 weitere Goldmünzen im Wert von 4 bis 5 Millionen Dollar. Dieser erstaunliche Schatzfund war ein weiterer Beweis dafür, dass die Gewässer vor Floridas Küste noch immer ungeahnte Reichtümer aus jahrhundertealten Schiffskatastrophen bergen. Höhlenwolke. Im Juni 2022 machte ein Forscherteam in der chinesischen Provinz Guizhou, tief in der Shuanghe-Höhle, eine bemerkenswerte Entdeckung. Eine seltene wolkenähnliche Felsformation, wie man sie noch nie zuvor gesehen hat. Diese geheimnisvolle geologische Besonderheit, die als Höhlenwolke bezeichnet wird, besteht aus natürlichen Dolomitablagerungen und erstreckt sich über eine Fläche von etwa 300 Quadratmetern. Was diese Entdeckung so außergewöhnlich macht, ist ihre Seltenheit. Experten zufolge ist dies erst die zweite Höhlenwolke, die jemals in China gefunden wurde, was sie zu einem bedeutenden Fund für die Welt der Geologie macht. Ein kürzlich veröffentlichter Bericht führender Geologen bestätigt, dass Dolomit, ein Mineral, das sich im Laufe der Zeit in Wasser auflöst, nur selten feste Strukturen in Höhlen bildet, geschweige denn solche, die einer schwebenden Wolke ähneln. Die Wissenschaftler suchen noch immer nach Antworten. Aber eines ist sicher: Diese Entdeckung fügt den unerforschten Tiefen unseres Planeten eine weitere Ebene des Geheimnisses hinzu. Die Wunder der Natur versetzen uns immer wieder in Erstaunen, aber manchmal erzählt das, was unter der Oberfläche vergraben ist, eine noch faszinierendere Geschichte als die Felsen, die sich um es herum bilden. Erster Schatz gefunden. Am 24. März 2022 tauchte ein atemberaubendes Video auf, das einen Forscher in Hongkong zeigt, der mit nichts anderem als einem Metalldetektor einen uralten Schatz tief in einer Höhle aufspürt. Doch gerade als der Forscher den genauen Ort des Schatzes ausfindig gemacht hatte, tauchte plötzlich eine giftige Kobra aus dem Nichts auf. Das Timing war fast zu genau, als ob die Schlange über die vergrabenen Reichtümer wachen würde. Glücklicherweise entdeckte der Forscher sie rechtzeitig und traf sofortige Vorsichtsmaßnahmen.
Doch die Kobra war noch nicht fertig. Jedes Mal, wenn die Ausgrabung fortgesetzt wurde, tauchte die Schlange wieder auf, als sei sie an eine uralte Pflicht oder an etwas noch viel Mysteriöseres gebunden. Britischer Tourist fängt Lawine ein. Im Juli 2022 hielt ein britischer Tourist, der durch das Tian-Shan-Gebirge in Kirgisistan wanderte, einen herzzerreißenden Moment mit der Kamera fest, als eine Lawine gewaltigen Ausmaßes direkt auf sie zurollte. Die Gruppe, bestehend aus 10 Wanderern, darunter 9 britische Touristen, war auf dem Weg durch das zerklüftete Gelände, als einer von ihnen bemerkte, dass sich der Schnee von einem entfernten Gipfel zu lösen begann. Innerhalb von Sekunden stürzte eine weiße Wand den Berghang hinunter und verschlang alles, was sich ihr in den Weg stellte. Unglaublich, dass trotz der enormen Wucht der Lawine alle überlebten. Die Gruppe konnte sich gerade noch rechtzeitig in Deckung bringen, sodass der Schnee über sie hinwegrauschte, anstatt sie unter seiner erdrückenden Last zu begraben. Diese Aufnahmen sind eine abschreckende Erinnerung an die rohe Kraft der Natur und daran, wie schnell die Berge gefährlich werden können. Apropos Kraft der Natur, was wäre, wenn ich Ihnen sagen würde, dass in den Tiefen des Ozeans so seltsame Geräusche zu hören sind, dass sie die Wissenschaftler jahrelang vor ein Rätsel gestellt haben? Bleiben Sie dran. Seltsame Klänge aus dem Marianengraben. Im Jahr 2014 zeichneten Forscher, die im Marianengraben akustische Untersuchungen durchführten, ein mysteriöses Geräusch auf, das zwischen 2,5 und 3,5 Sekunden dauerte. Es begann mit einem tiefen Stöhnen bei 38 Hertz und endete mit einem metallischen Finale bei 8000 Hertz, was ihm den Namen Western Pacific Biotwang einbrachte. Jahrelang blieb sein Ursprung unbekannt. Einige Wissenschaftler vermuteten, dass es sich um den Ruf eines Neu-Belene-Wals handelte, während andere geologische oder vom Menschen verursachte Ursachen in Betracht zogen. Anders als typische Walgeräusche trat dieser Ruf das ganze Jahr über auf, was das Rätsel noch größer macht. Nach der Analyse von mehr als 200.000 Stunden Unterwasseraufnahmen mit Hilfe künstlicher Intelligenz identifizierten die Forscher den Brüdewal Balaenoptera edeani als die Quelle. Beobachtungen in der Nähe der Marianeninseln bestätigten die Übereinstimmung. Der genaue Zweck des Biotwangs bleibt unklar. Einige Experten vermuten, dass er als Kontaktruf dient und den Walen hilft, einander in den Weiten des Ozeans zu orten. Die Oumuamua Anomaly. Im Oktober 2017 entdeckten Astronomen ein noch nie dagewesenes interstellares Objekt, das unser Sonnensystem durchquerte. Mit dem Namen Oumuamua, was auf Hawaiianisch Späher bedeutet, war es das erste bestätigte Objekt seiner Art. Oumuamua wurde vom Pan-STARRS-1-Teleskop der University of Hawaii entdeckt und bewegte sich mit einer Geschwindigkeit von 196.000 Meilen pro Stunde zu schnell, um in unserem Sonnensystem entstanden zu sein. Seine längliche Form, die schätzungsweise 10-mal länger als breit war anders als bei allen bekannten Asteroiden oder Kometen. Die Wissenschaftler beobachteten eine unerklärliche Beschleunigung, was zu Theorien über Ausgasungen führte, obwohl keine sichtbare Koma entdeckt wurde. Im November 2024 wurde berichtet, dass das James Webb Weltraumteleskop der NASA detaillierte Bilder aufgenommen hat, die neue Einblicke in seine Struktur und sein Verhalten bieten. Einige Befunde deuteten auf unerwartete Veränderungen der Flugbahn hin und gaben Anlass zu weiteren Spekulationen. Diese Entdeckung stellt bestehende astronomische Modelle in Frage und wirft neue Fragen über interstellare Besucher auf. Die Treppe ins Nirgendwo. Tief in abgelegenen Wäldern, weit weg von jeglicher Zivilisation, stehen mysteriöse Treppen, die nirgendwo hinführen. Diese unheimlichen Strukturen, die oft aus Stein oder Beton bestehen, haben zahlreiche Spekulationen ausgelöst und im Internet tauchen unzählige Berichte und Videos auf. Das Phänomen erregte Aufmerksamkeit, als ein Reddit-Nutzer, Search and Rescue Woods, der behauptete, ein Such- und Rettungsdienstmitarbeiter zu sein, beschrieb, dass er bei Einsätzen häufig auf diese Treppen stieß. Dem Bericht zufolge tauchten sie tief in der Wildnis auf, ohne dass es eine logische Erklärung für ihre Anwesenheit gab. Diese Enthüllung löste eine Welle von Theorien aus, die von verlassenen Überresten vergessener Siedlungen bis hin zu eher übernatürlichen Interpretationen reichen. Einige Forscher vermuten, dass es sich bei diesen Treppen um die letzten erhaltenen Teile von Gebäuden handelt, wobei die Holzstrukturen im Laufe der Zeit verfallen und nur die widerstandsfähigen Steinstufen zurückbleiben. Andere wiederum spekulieren,
dass es sich um Tore zu anderen Dimensionen handeln könnte. Oder dass sie sogar mit dem mysteriösen Verschwinden von Menschen in den Wäldern in Verbindung stehen. Die Intrige um diese Treppen ist durch virale Inhalte in den sozialen Medien, darunter TikTok-Videos, die vor ihren potenziellen Gefahren warnen, nur noch gewachsen. Aber manchmal ist Geschichte nicht nur in Relikten oder Ruinen versteckt, sondern auch an den unerwartetsten Orten, die nur darauf warten, wiederentdeckt zu werden. Antike Flaschen gefunden. Im August 2022 tauchte Filmmaterial auf, das eine unerwartete Entdeckung in der Nähe einer stillgelegten Eisenbahnstrecke zeigte. Versteckt unter Schichten von Schmutz und Schutt stieß ein Forscher auf Dutzende von antiken Flaschen, die sich in Form, Größe und Design unterschieden. In dem Video ist der Forscher zu hören. Der sagt, nun, ich scheine eine ziemlich große Halde gefunden zu haben, in der wirklich nicht gegraben wurde. Die Flaschen, die entlang eines ausgetrockneten Flussbettes verstreut sind, scheinen vor Jahrzehnten weggeworfen worden zu sein und bilden eine zufällige Zeitkapsel vergessener Glasarbeiten. Für manche mögen diese Gegenstände wie weggeworfener Schrott erscheinen, doch für Sammler und Historiker sind sie wertvolle Artefakte, die Einblicke in die Industrien bieten, Handel und das tägliche Leben der Vergangenheit bieten. Könnte dies Teil einer größeren historischen Stätte sein, die darauf wartet, entdeckt zu werden? Lassen Sie es uns in den Kommentaren unten wissen. Und vergessen Sie nicht, den Kanal zu abonnieren und ihm zu folgen, um weitere interessante Dinge zu entdecken. Der Satellit des Schwarzen Ritters. Der Satellit Black Knight hat jahrzehntelang die Spekulationen von Verschwörungstheoretikern und Raumfahrtenthusiasten angeheizt, die behaupteten, dass ein außerirdisches Raumschiff die Erde seit 13.000 Jahren umkreist. Wissenschaftliche Beweise stützen diese Theorie jedoch nicht. Die Legende geht auf das Jahr 1899 zurück, als Nikola Tesla berichtete, er habe sich wiederholende Radiosignale entdeckt, von denen er annahm, sie könnten außerirdischen Ursprungs sein. In den 1920er Jahren beobachtete der norwegische Ingenieur Jørgen Harles unerklärliche Echos mit langer Verzögerung, was zu Theorien über einen außerirdischen Satelliten führte, der zu kommunizieren versuchte. Dan 1954 behaupteten unbestätigte Berichte, dass die US-Luftwaffe nicht identifizierte Satelliten in der Erdumlaufbahn entdeckt habe, was das Rätsel weiter anheizte. Die berühmteste Verbindung zum Black Knight-Satelliten entstand 1998 während der STS-88-Mission der NASA. Astronauten an Bord der Raumfähre Endeavour fotografierten ein dunkles, unregelmäßiges Objekt in der Umlaufbahn. Die NASA identifizierte es später als eine Wärmedecke, die bei einem Weltraumspaziergang verloren gegangen war, aber Verschwörungstheoretiker waren nicht überzeugt und behaupteten, es sei ein Beweis für den alten Satelliten. Trotz der Klarstellung der NASA halten sich die Spekulationen hartnäckig. Das Phänomen der regnenden Fische. In Lloro, Honduras, gibt es seit über einem Jahrhundert ein seltsames Ereignis, das als Lluvia de Piscis oder Herrschaft der Fische bekannt ist. Zwischen Mai und Juli fallen bei heftigen Stürmen angeblich kleine Fische vom Himmel. Der Legende nach geht das Phänomen auf die 1850er Jahre zurück, als der spanische Missionar Pater Samuel Subirana um ein Wunder betete, um den Armen zu helfen. Bald darauf zogen dunkle Wolken auf und es regnete Fische, die die Hungrigen sättigten. Die Wissenschaftler haben mehrere Theorien. Einige vermuten, dass Wasserhosen oder Tornados die Fische aus den Wasserquellen anheben. Aber der Atlantik ist über 45 Meilen entfernt, was dies unwahrscheinlich macht. Andere schlagen vor, dass unterirdische Flüsse bei starken Regenfällen Fische an die Oberfläche spülen. Die gefundenen Fische sind oft blind und nicht in Oberflächengewässern beheimatet, was diese Idee unterstützt. Seit 1998 feiert Lloro das Festival de Lluvia de Piscis mit Umzügen und Festivitäten. Es gibt zwar Theorien, aber die genaue Ursache für die Herrschaft der Fische ist nach wie vor unbekannt, was zu ihrem anhaltenden Geheimnis beiträgt. Ungeklärte schwimmende Stadt in China. Im Oktober 2015 bot sich den Bewohnern von Foshan in der chinesischen Provinz Guangdong ein Anblick, der sie sprachlos machte. Eine atemberaubende Skyline der Stadt, die in den Wolken zu schweben schien. Für nur wenige Minuten schienen hoch aufragende Wolkenkratzer in der Luft zu schweben und boten ein erstaunliches Schauspiel, das alle, die es miterlebten, in Erstaunen versetzte. Zunächst schien der Anblick unwirklich,
Aber Experten erklärten das Phänomen schnell als Fata Morgana, eine seltene und faszinierende Art von Luftspiegelung, die durch Temperaturinversionen verursacht wird. Sie entsteht, wenn sich eine wärmere Luftschicht über kältere Luft legt, wodurch das Licht gebeugt wird und die Illusion entsteht, dass Objekte schweben oder über ihrer tatsächlichen Position liegen. Diese optische Täuschung wird häufig über Ozeanen oder großen Seen beobachtet, kann aber auch über dem Land auftreten, wenn die atmosphärischen Bedingungen perfekt sind. Trotz der wissenschaftlichen Erklärung rief das Ereignis zahlreiche Theorien hervor. Einige behaupteten, es handle sich um einen Blick in ein Paralleluniversum, während andere spekulierten, es könne das Ergebnis geheimer Regierungsexperimente sein. Was auch immer die Ursache sein mag. Dieses verblüffende Phänomen bleibt eine der fesselndsten optischen Täuschungen, die je beobachtet wurden. Wenn dich dieses mysteriöse Ereignis fasziniert hat, vergiss nicht, den Like-Button zu drücken und unseren Kanal für weitere erstaunliche Entdeckungen zu abonnieren. Ihre Unterstützung hilft uns, Ihnen noch mehr unglaubliche Inhalte zu bieten. Lassen Sie uns in den Kommentaren wissen, was Sie als nächstes auf unserem Kanal sehen möchten. Vielen Dank fürs Zuschauen und wir sehen uns im nächsten Video.